Schönen guten Tag miteinander. Wir sind da immer noch mitten in unserer Challenge. Fahren mit einem Einwohner mit. Was überhaupt nicht drehen, funktioniert hat. Ja, gell? So. Nein, andere Seite. Oh. Ich kann leider nicht schiessen. Ach so. Ah, jetzt check ich Ja, jetzt bin ich. Ui, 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 ich bin gleich tot. Wirklich? Jetzt hast du ihn, hast du ihn. Ja, ich sehe, es ist die Sicherheitsdings bei mir. Aber im Handy. Ah. Leck, ey, das sind Bilder. Du, aber der fliegt auch ein bisschen wild im Zeug um. Oh! Das ist eigentlich okay. Jo! Ja, genau. Das sind wir. Also, wenn ihr die letzte Episode gesehen habt, unser Ziel war eigentlich gewesen, mit dem Einwohner von Los Santos ein bisschen mitfahren. Schauen, was der so macht mit uns, aber es ist nicht gegangen, weil niemand hat sich getraut, sein Auto wieder zurückzuholen, nachdem wir es geklaut haben. Jetzt probieren wir es mal auf dem Land raus. Du aber siehst, ich kann echt nicht Heli fliegen, das ist jetzt Vollgas, was ich mache. Ja, der ist auch ziemlich am Rauchen da. Aha, ja, stimmt. Das sieht sowas von geil aus. Ich fliege, glaube ich, gerade mal zum Trevor. Ja, dort sind, glaube ich, die himmeltraurigsten Arschlöcher wohnen dort. Mhm, ist gut, ja. Schade, kann ich die Position nicht wechseln im Heli. Aha. Wieso? Ist langweilig dort? Ja, ich kann nicht schiessen. Nein, ist schon gut. Was kannst du nicht? Wieso nicht? Weil die Heli, die hinten dran sind, sind auf der falschen Seite. Aber nein, jetzt sind sie weg. Eben, ist nicht mehr. Problem. Ah, jetzt sind wir dann schon da. Sind wir schon da? Jawohl. Ja, wollen wir springen? Ja, Moment. Ja. Moment heisst gut. Moment heisst ist gut, ja. Okay. Oh, ja. Jetzt bin ich auch. Wo bist du denn? Oben an dir. Oh, ich Ich probiere unter dich zu fliegen. Fliegst du zum Flughafen? Ich weiß gar nicht, ich sehe dich gar nicht. Oh. Ich bin im Flughafen. Ah, ich sehe. Wo bist du? Jetzt bin ich so ein bisschen nördlich vom Flughafen. Okay. Jetzt fliege ich zum Lester. Zum Trevor, Entschuldigung. Mhm. Jetzt ist natürlich kein Heli da. Wo bist denn du? Ja, zum Flughafen oben. Ah, jetzt. Ist Küm. Ich sehe dich überhaupt nicht. Auf der Karte siehst du mich nicht. Nee. Nee, nicht gut. Nicht gut. Ah, ich sehe dich im Fallschirm, ja. Ich habe so einen Gaylord-Fallschirm. Mhm. Jawohl. Ja, super. Das Spawnen von den neuen Flugzeugen und so ist ein bisschen komisch. Manchmal mitten über das andere drüber und irgendwie. Schade. Schade, schade. Wieso habe ich auch so einen super Fallschirm-Ding? Hast du einfach das Flugzeug fallen lassen? Ja. Oh. Ich wollte auf dich fallen, aber nicht getroffen. Sehr nett. Ja. Also, Jawohl. Continue the challenge. Yes. Ich hoffe, das sind grössere Assholes draussen. Gut. Was kostet eigentlich da der Most? Ich bin billiger als bei uns. Ja gut, das ist Ist das eine Galonenpreis. Karte? Oh. Also. Ja, genau. Guck Keine Autos. Was hast du für komische Geräusche im Hintergrund? Hani? Ja. In welcher Gegend? Also, Ja, so Was? ein Summen, Surren. Ja, das ist die scheiß PS. PS Version 0,01. Ah, schon? Ja. Ich nehme es an, dass das das. Oh. Den probieren. Das ist zwar ein Oppi. Er will schon flüchten. Ja. What the hell? Ich hab schon gemeint, dass ich nackt. Ja, nein, jetzt schon wieder Bull. Nein. Da jetzt schon. Nein. Nee, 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 nee. Stirb, stirb. Oh, und hinten auch schon? Ja, nein, das glaube ich gar nicht. Die sind schnell vor Ort hier im Land. Die Schmier, ja? Die sind Gut, sterben ist fast einfacher. Recht präsent, ja, gell? Geht aber schneller. Mhm. So. Ja, sie sehen mich, glaube ich. Ah nein, nicht einmal. Also. Gut, gibt zwar ein paar RPs, gell? Oh, jetzt hat etwas explodiert. Ah ja, gut, das stimmt. Aber Bist du das, der kommt mit dem Ich komme zäckeln. Ah. Was meinst du? Ja, du hast eben immer noch irgendein Kopfgeld. Ah ja. Du ziehst wahrscheinlich Steckst andere Assholes an. Wegen der Schmier. Aha. Jetzt bin ich wieder sauber, aber ja, so stehen die eh nicht da rum. Jetzt müssen wir warten, ja. Bei der Schmier hinten einsteigen wäre am geilsten. Das wäre geil, aber das funktioniert nicht, ja. Ich glaube nicht, ja. Komm, gönnt. Es gibt nichts zu sehen. Ja, kannst fahren da. Yeah. Fahrt einfach ein bisschen aufs Rollfeld, ja. Ja, so gut. So, was steht da für einen? Habe ich die umgebracht? Ah, das ist ja. Wenn wir ein bisschen mehr dort ins Dorf hineinfahren. Aha, ja. Dort haben wir vielleicht auch ein bisschen mehr Möglichkeiten, um uns zu verstecken. Dorf ist da vorne. Ja, genau. Ja. Über die Gleise. Beim Bullenkarren, wenn du mit dem rumfährst, dann check jetzt nicht, dass er geklaut ist. Ja, oh, das wäre ein Böse gewesen. Also ja. Wirklich? Siehst du? Was wollte er denn? Ja, aha, ja, lass ihn dich mal rausreißen. Ciao. Mhm. Und dann? Aha, und dann? Und dann fahre ich eigentlich mit. Steig wie sein Auto ein. Aha. Ah, aus dem Auto ausreißen? Ah nein, er hat es nicht aufs Auto abgesehen, er wollte auf dich vermöbeln. Steig mal ins Auto ein da. Ist das seins? Ja. Ah, jetzt geht's so nicht. Jetzt musst du noch mal einsteigen. Ja. Und jetzt einsteigen? Genau. Jetzt aber. Komm, hol raus. Okay. Und jetzt musst du irgendwie ein bisschen weggehen. Vorsäckeln. Ja. Weit weg? Nein, jetzt hocke ich am Steuer. Nein! Ja, scheisse. Ah, da rutscht dann rüber, musst hinten einsteigen. Aha. Jetzt ist er auf dich angerufen. Wie steige ich denn hinein? Ich kann gar nicht hineinsteigen, müssten wir da zu dritten sein. Aha, ja, das ist ja. Nein, wobei, es sollte schon gehen, wenn ich auf deiner Seite jetzt wo ist. Mal, es geht. Ja, eben genau. Ja, und er holt mich hin raus, so ein Idiot. Wieso holt er jetzt dich raus? Warte, wenn ich jetzt ihn mal hau. Ja, der Kuh. Verdammt. Geh mal schnell ein bisschen. Oh. Okay, jetzt. Jetzt. Jetzt bist du tot. Kaputt, ja. Ja. Leck, was ist denn das für ein aggressiver Sound? Das ist nur ein Agro-Typ. Also jetzt, Bull, ah, das ist unser Bullenwagen. Hure Stau veranstaltet. Oh, jetzt ist er verreckt. Nein, schade. Ja genau, so einen braucht man, das ist ein geiler Sicht. Jetzt habe ich Bull-Level. Nein, Bull ist ja nicht. Schnell mal verstecken noch nicht. Aber kannst du nicht unbedingt sagen, die dünnen Nackten, die sind aggressiv, ja? Das ist unterschiedlich. Ja, ich glaube schon, ja. Schon ziemlich. Versteck dich. Mhm. So, das müsste eigentlich schon lang. Oh, the ambulance. Ja, das Schnee kommt auch. Ist noch nicht sauber. Nein. Na, jetzt haben sie mich gesehen. Scheiße. Wirklich? Sind ja gar nicht dumm. Ja, ich check's auch nicht. Wieso haben wir dort einen im... Hallo? Ja, jetzt bist du am Arsch. Ja, das ist doch... Oh, ich habe einen Nackten. Also einen nackten... Warte, wenn ich im Dings anrufe. Ja. Vielleicht ist es wieder ein aggressiver Nackter. Manchmal, wenn ich im Lester anrufst und das Level entfernst, kommt es irgendwie plötzlich gerade wieder. Ach schon? Jetzt habe ich es wieder weg. Ah, da ist ein Nackter da. Ja. Oh, ja. Sie. Welcher der, der jetzt davon gefahren ist? Yep. Nein, Hast du das Level? Was macht die Schmier da? Nein. Weiß auch nicht. Ah, die haben mit dem das Problem, ja? Ah, der ist aber ziemlich tot. Also tot. Ballert, weißt du? Lecker. Ballert einfach. Polizeigewalt, hey. Ja, ist schon schlimm. Ist halt eine Frau. Sie, ich filme sie. Sie haben kein Recht, den Mann so zu behandeln. Are you crazy? Schau, nein, hau ab. Du dumme Futz. Kommt jetzt sie auf mich zu? Nein. Die stelle ich Facebook, die dumme Sau. Ja. Pranger. Sagen wir im Blick. So, hau ab. Also weiter geht's. So, ist das wieder? Sind da alle ein bisschen nackt? Die Ja, da, das ist auch so ein Nackter. Nackter? Also, Gott, Ja. Deli Hure-Handy. Also, kommen wir mal. Kannst du, aber, da könntest du hinten einsteigen. Du müsstest auch auf meiner Seite einsteigen. Okay. Gut, ich steige auf. Nein, tönt nicht so. Einmal. Tipptopp. Also, jetzt musst du versuchen zu entfernen. Ja? Einfach säckeln. Einfach Soll ich einfach voll säckeln? Aha. Okay. Der Kränke. Okay, er rennt jetzt nicht mehr. Okay, er hat aufgehört. Er kommt wieder zurück. Jetzt kannst du Jetzt irgendein muss ich Auto klauen. Am besten nimmst du den Schmierwagen wieder, der da vorne steht. Ja. Nein, es gibt's nicht. Was? Hat er dich rausgerissen? Nein, es sind die scheiß Ambulanz in mich reingefahren. Aha, jo. Mal schauen, ob er sein Auto jetzt noch will, oder? Jetzt ist es kaputt. Aha. Nein, Ja, jetzt fährt er um. Was? Ah nein, jetzt ist Ja, gut. bei mir ist er noch gut. Ja, jetzt ist gut. Aber mal ist gut, okay. Jetzt Bin fährt ich eingestiegen? Ja. Ah ja, jetzt. Ist er am Fahren? Yep. Okay. Ich komme Kinder rein, er checkt's gar nicht. Ja. Du mich sicher. Jetzt wäre geil, im Verschrecken irgendwie. Mhm. Soll ich mal ein bisschen ballern, oder? Ja, schiess ihm doch mal hinten rein. Mal schauen, was er macht. Am besten auf dich. Ja, genau. Wahrscheinlich ein Schuss tot. So auf die Reifen irgendwie oder so, oder? Ja, genau. Oh, jetzt habe ich den Reifen getroffen. Nein, egal. Ja, jetzt hat er, glaub ich, schon ein bisschen Angst. Fährt schon ein bisschen schnell. Mhm. Oh nein. Darf nicht mehr. Oh, jetzt. Nein, jetzt sag ich... Ja, jetzt flüchtet er scheinbar. Scheiße. Runter da. Hat Ja, jetzt scheinbar, ja wenn nie du zu fest stresst, ist, dann säckelt er davon. Aha. Ja, Ja, es war eine kurze Sache gewesen. Jetzt wissen wir, wie es funktioniert. Ja. So, da ist der nächste Prügelknabe. Vom Land sind schon ein bisschen geiler drauf. Mhm. Schau jetzt. Ja, das ist perfekt. Genau. They told you I was here. Come on. Ja, säckelt nicht mal nach, ist gut. Aha, ja. Ja, vielleicht. Was ist Das jetzt haltet das? einfach so an. Was haltet ihr? Ja, da hat das Rennen irgendwie gesehen. Ah, das Rennen, das ich gemacht habe. Was? Wegen dem haltet ihr jetzt. Wegen dem fahrt ihr Ah, du hast das Rennen gemacht? Ja, ich habe da eins mal erstellt, ja. Das ist ein scheiß Zufall irgendwie. Ja, jetzt haut er Ja, ab. Das ich habe ist einen Schuss geschossen. Ja, dann ist das nicht so toll. Er hat eben nicht mehr können weiterfahren. Wahrscheinlich ist er in Panik geraten. Wie hast du denn das Rennen erstellt? Ja, weißt du, mit dem Creator mal da. Und genau da ist der Spawnpoint und der hat irgendwie nicht mehr können weiterfahren. Ach schon? Hey. Ja, so ein Scheiß. Ja, so, das war jetzt Pech gewesen, ja. Ja. Aber ich glaube, da hat es eh nicht, wo Scheiße drauf sind. Ja? Ja, das könnte noch sein, ja. Und der da. Ah, ist noch eine Zweitür. Ja, Muss glaube wirklich eine Viertür sein. Ja, ich glaube es auch. Du, was ist da los? Nee, keine Ahnung. Ah, da der Chat. Ein anderer Spieler. Da vorne brennt's, du. Oh ja. Oh, schau, da kommt einer. Das könnte vielleicht auch noch ein Wichserli sein. You got the entire road and you stop here? Mhm, der hat sie ja. Ich glaube, der ist ziemlich. What the hell? Government stooge? Yep. Who sent you? Der säckelt an. Mhm. So, halt. Jetzt kommt die Feuerwehr noch. Naja, Okay, ist schon gut. ausgegangen, das Feuer. Sind schnell anschauen und wieder gegangen. Ja, jetzt kommt rechts. Ja, genau. Vielleicht die Tech-Türe schiessen oder so, ist wahrscheinlich das Beste. Ja? Nicht, oder was? Oder die Tech-Türe? Einfach in die Tech-Türe, vielleicht nicht in die Reifen und nicht auf innen. Aber Aha, ja, aber ich habe vorher einmal geschossen beim anderen und der ist dann vorgesäckelt. Aber vielleicht, weil er hat ja nicht ja, vielleicht weil er nicht weiterfahren. hat können fahren. Oh nein, jetzt fährt er wieder dahinter. Bleibt sicher wieder stecken wegen dem Scheiß. They found the spectrometer. Nicht geschossen. Ah nein, ist durchgefahren, ist gut. Mhm. Hast du schon geschossen? Ja. Ja, Nein, fährt ist glaub ich schon also- ein bisschen schneller. Ja, ich glaube es auch. Ich glaube, viel schneller steigt er nachher aus. Mal schauen, ob er verunfallt. Aha. Fährt er echt dann langsam, wenn ich die Sirene mache? Nicht, ja. Das ist aber eine geile Einstellung. Ja, er schaut immer ein bisschen hinterher. Ich glaube, schon ein bisschen der Bambi. Ja. I surrender! Ah, und jetzt steigt er raus. Ja, super. Ah. So ein Tubel. Probieren wir es bei dem gerade nochmal. Das ist nochmal ein Nackter. Ja. Mit Bullen-Level. Or I will get out and make you goddamn move. Bei dir auch gesagt? Nein, aber- ja, ich habe es nicht verstanden. Was hat er gesagt? Fuck me. Aha, Mike your goddamn. You are one dumb piece Nicht of ganz shit. gecheckt. Oh, Wow. Oh, bin fast gestorben. Die sind noch recht stark da, die Sicher. Ja. Und Schmierlevel habe ich auch noch. Komm schnell wieder zurück, du Lau. So, ist fertig, hä? Mach schon! Trottelt gemütlich zurück. Nein, so ein dummer Sieg. Und jetzt kommen die Schmier. Ja, Steck ein. was macht er? Komm schon! Aber vielleicht kann ich sie irgendwie ablenken. Ah, fucking hello. Hm? Die Ah, ist er Schmier macht ausgestiegen. alles kaputt. Verdammt Arschloch. Schmier. Schau mal, geh! Kann man Kaktus sprengen? Ja, Oh ja, du, ganz geil. Viva la Revolution! Bring mir das schön. Ja, Könnt ihr mal einen neuen Karren holen. Oh, fährt er da an, ne? Oh, was ist das? Gut, jetzt habe ich wieder los. Schmierlevel. Mhm. Ja, ich bin umgebracht worden. Na gut, okay. Ja, sonst wäre es nicht so einfach gewesen. Ja. So, jetzt bin ich da auf der Hauptstraße, da könnte man doch einen anhalten. Mhm. Ist das der Fan, der so tönt? Hörst du so laut? Ja, so. Ja, es ist schon. Tönt wie ein Hochspannungs... Ja, wirklich. Es Ah, ist da vorne. die scheiß PS. Okay. Entweder muss ich sie ausblasen oder neu kaufen. Mhm. So, da kommt leider nicht gerade das Auto. Oder doch? Mal. Bist du auch in der Nähe? Ja, Ah, ja, da da kommt da schon. gerade entgegen. Ah, verdammt, verpasst. Verwünschst du ihn noch? Mhm. Huckster! Oh, We had a word for Good people foxy. like you in Grenada. Mhm. So, ist einsteigen. Ja. You Einsteigen. won't take So. me alive. They told you I was here. Das ist all aggressiv, ja? Ja, schon. Manuel! So, läuft nicht nach. Gut. Someone up there Nein, ist gut. Der könnte gescheiter. Aber er fährt Und, er davon. will sein Auto nicht mehr. Und der echt? Ah, der nächste, ja. Asshole. Das ist ein geiler Hangers on Sieg. like you are Nein, fucking stimmt. Das ist falsch. Hey, ich lebe nicht mehr allzu lang. Das ist ein beggar. bisschen dicker. Willst du mal einsteigen? Son of a Ja. bitch. Tschuh! Oh, Gesundheit. Come on, you piece Hallo? of shit. Oh, sorry. Ich glaube, es stirbt, wenn er mich rauszieht. Geh doch mal weg, du dicker Sieg. Das gibt's doch nicht. Fuck your dead, bleeding trash. Der andere ist auch wieder zurück. Piece of shit. Oh ja. Was ist der her? Was ist mit denen zwei? Und jetzt holt der mich noch raus. Ja, die kennen sich Kollegen. wahrscheinlich. So dick und doof. Ja. Die laufen gerne auch mit nacktem Oberkörper rum. Da, hm? Das ist halt verdammt heiß da, gell? Ja, das stimmt. I'm fucking late here. So, schau, da hat's einen Hummer. Probieren wir da nochmal. Ja. Was ist das? Judgment Day. Das ist ein geiles. Fuck! Oh! Damn! Das ist jetzt. Ah, nee, du. Nee, wieso hast du einfach so mehr einsteigen? Government So. stooge! Na, mal probieren. So, jetzt. Jetzt. You won't take me alive! Steig doch ein, du Hurenlau. Kannst du. Kannst du beim Jetzt Hummer? Ja, jetzt schlägt er mich. So, Ja. Verdammt Arsch. Kannst du beim Hummer nicht hin einsteigen? Ist das möglich? Das könnte schon sein, ja. Der hat zwar Also. schon Türen, aber. Ja, aber kommst du nicht rein. Warte, jetzt versuch's mal. Damn. Ja? Ah, mal. Ja, mal. Aber jetzt ist er tot. Ja, jetzt haben wir Bullen. Bullen, da die. Ah nein, da geht nicht. Oh nein. Zwei Sterne. Dann gehen wir ein bisschen das Berg wieder rauf. Ja, das ist scheinbar auch nicht so einfach, sich umfahren lassen. Mhm. Vielleicht Oh. mal ein bisschen einfacher gewesen. Mhm. Ja. Ich blinke. Mhm. Ja. Berge. Spritey Fox, jetzt blinke ich nicht mehr. Ja. Oh. Sodeli. Jawohl. Let's try again. Ist das gewesen? Bin nicht angehalten gewesen. Ja. Also, Jawohl, ist wieder autofreier Sonntag. Mhm. Finde ich noch gut so. Ah, da kommt einer. Stop! Ah, jetzt kommen's. Oh, schön. Schön bremset. Ja. So. No. Bin ich. Der ist aggressiv. Hey, Shoot. Nein! So bin ich so I'm a unfähig. veteran. Oh oh. Bin ich fast Schon wieder die dumme Sicht da. voll da. Ja, Zu logisch. dir? There's the bastard. Aha, ja, irgendwie, ja. Mag dir nicht? Nein. Obwohl, wer vielleicht. Ja, nein. Also, ich komme wieder. Mhm. Jetzt habe ich Sterne. So, nur ein Seich. Kannst nichts machen. Ja. Ich lasse mich umbringen. Oh, here is a dead officer. Oh, aber nicht gut. Der hat's voll verschlürgt. Hast du keine Sterne mehr? Ja. Mal, nur noch 3. Ah, okay, das geht dann. Das ist mein Hautnach miterleben, das ist 3 Sterne. Jo. Sie. Ja, super. So, explodiert der Teil. Love. Froth. So, jetzt. Jetzt bin ich wieder frei. Bist du freier? Jawohl. Ob ich? Jetzt könnten wir da mal Boot. Jetzt könnten wir mal da unten machen. Oder hat es da überhaupt Boot an dem See? Boot? Das hat schon irgendwo, oder Das nicht? müsste ich glaube Boot haben, ja. So, du bist schon. Genau. Hast du gesehen, da hat's einen See? Ein was? Ah, der kleine See, ja. So schön. Wow. Schwimmen gemacht. Ja, ist jetzt noch erfrischend. Oh, Ja. hoher Abfall drin. Nicht wirklich. Also. Ja, schön. Mhm. So, da kommt einer. Ein Nackter, aggressiver. Mhm. Oh, Shanola. Hooey. Doch Manuel. ein. Ja. Sollte sicher. Nein. Ja, das ist gut. Jetzt mal. Das ist ganz gut. Perfekt. Mhm. Ich habe halt keine Karre. Mhm. Weichen. Ist das ein Heli, der da rumfliegt? Also das Ist er schon weg? Ja, er kommt. Ja. Ja, er ist weg, ja. Da verfolgt ihn, glaube ich, jeder. Ja, voll. Wenn ich deine nie fahre, was ist ich denn? Ja, It's the könnte vielleicht auch noch Schuss. klappen. Ah, okay, jetzt fährt er schon. Ja. Ist schon ein bisschen nervös. Ja, aber ist das alles? Ich hoffe, der fährt nicht wieder alles im Kreis wie. Ja, sag etwas. Ja. Oh, jetzt, Huh? Ui, was ist jetzt los? Jetzt hat er einen Scheiß gemacht. Der fährt auf der falschen Spur. Oh ja, jetzt ist er voll durch. Sagt er irgendetwas? Nein, ich kann nicht, ja. Aber jetzt komm geradeaus, Junge. Geradeaus. Ja, komm da. Ah! Hat er sich jetzt ein bisschen beruhigt. Komm da durch. Ja, genau. Ja, gibt schon noch recht Gas. Mhm. Fast nicht nach mit meiner Scheisse. Und jetzt. Oh. Hey, hey. Jetzt fährt er nicht mehr im Kreis. Nein. Wir könnten mal eine Challenge machen, ob wir einen von da hinten auf Los Santos runterbringen. Mhm. Schön, Junge. Jetzt mal schauen, wo der wohnt. Ja, schon. Ah, ich komme dem nicht nach. Ohne Scheiß, der fährt wie ein Weicher, aber jetzt hat er den Verkehr da. Ja, eben. Das ist ja mein Problem. Aber er fährt noch geschickt für einen KI, oder wie sagt man denn? Für einen was? Aha, für einen. Aha, ja. Wie sagt man denn? Ja, KI, aber das ist doch Deutsch, nicht? KI, künstliche Intelligenz, oder was? Künstliche Intelligenz, ja, klar. Fährt er jetzt einfach Kreis, so weich. Ah, ja, fährt er da im Kreis rum? Ja. Das ist ja noch geil, ja. Ich muss noch ein bisschen aufwecken. Ja, jetzt geht er wieder. Ja, jetzt geht er wieder. Ich glaube, er merkt, dass du ihn verfolgst. Ja. Er schaut immer in den Rückspiegel. Kannst du an Innenansicht kannst du nicht machen? Nein, eben nicht. Aber ich kann so eine Dingansicht machen, so auf dich, weißt du? What? Aha. Auf mich? Ja, so wie in der Singleplayer-Mission. Kannst du doch irgendwie ein Viereck und dann siehst du das Ziel irgendwie. Und ich bin das Ziel. Also, ah ja, ich kann es auch machen. Aber er fährt wirklich sehr, sehr geschickt. Mhm. Nimmst du jetzt zwischendurch? Nein, das müssen wir ihm lassen. In der Stadt wäre es wahrscheinlich fast noch geiler jetzt im Nachhinein, wenn es ein bisschen mehr Verkehr hat. Ja, das stimmt. Aber es sind halt alles so Waschlappen dort. Mhm. Hat einen Gangangriff gestartet. Was, wer? Du? Wirklich? Stopp. Oh! Oh, jetzt, Ja. Oh, jetzt hat er einen Hurenunfall gemacht. Verschnetzelt und fährt schön weiter. Ja, ich kann nicht. Komm, jetzt fahr doch mal gerade raus da vorne, mal das Scheissgebiet verlassen. Ja, schön, genau. Und nochmal geradeaus. Bremsen. Oder links, ja. Ja. Ah, jetzt. Nicht aussteigen. Jetzt also, ist, wenn er nie fährt. Ja, wenn er nicht mehr weiterfahren kann. Schau, jetzt wird er sich vom Zug verfahren. Schau, jetzt kommt der Zug. Ah ja. Fahr mal vor. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Wo bist du? Ah, du bist hinten drin. Schau jetzt. Wo ist er? Ah, nein, schade. Schau, wo er ansäckelt. Komm, den verfolgen wir jetzt einfach den ganzen Abend. Mhm. Oh. Ja, mal schauen, ob wir ihn wieder hässlich machen können. Mhm. Was ist da? Molotow? Ja, Oder ah, ich kann es nicht rühren von innen. Aha. Oder schon? Nicht? Nein. Mal. Ah, mal. Ja, da können wir nicht durch. Wo ist er? Wo ist er? Ist er weggespannt? Zu hinten. Nein, nein. Siehst du? Ja. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ah, er lebt noch. Das ist ein armes Tier, nein. Das tut mir ein bisschen leid. Mobbing. Run, Fat Boy, run. Aber ich glaube, am Schluss müssen wir ihn wahrscheinlich anlassen, fairerweise. Ja, ja. Weil, das hat er jetzt eigentlich wirklich nicht verdient. Aber wenigstens kann ich jetzt mal meine Granaten da loswerden, wo ich eh nicht weiss, was machen mit denen. Das stimmt. Die sind ein bisschen verkatzt. Sie haben 2 Sterne bekommen wegen dem Seich. Wir haben die nicht einmal einen umgebracht. Nein. Ja, scheinbar darfst du nicht einmal mehr einen plagen heute. Mhm. Ist schon blöd. Mhm. Ach komm, Wie ist nur viel Spass. wie viel ja. Wie viele von diesen Dingern hast du eigentlich? Ja, jetzt habe ich Weißt du? gerade keinen gehabt, jetzt haben wir den Rücken reingeschossen. Hallo. Grüezi, wissen Sie den Weg auf Los Santos? Oh, schau, jetzt kommt der Zug. Oh ja. Probieren wir in den Zug hineinzutreiben. Ja, genau, das... Ah, jetzt ist er schon wieder weg. Aha. Da kommen die Bullen. Oh ja, komm. Komm, tun wir uns ein bisschen mit denen anlegen. Wo sind sie? Ist immer noch da. Mhm. Geht immer. Hä? Ich kann 3 Sterne haben, ja. Er lebt immer noch da. Wo ist er? Ist er jetzt? Jetzt haben wir gerade noch gesehen vorher. Oh, jetzt ist er weg. Hm. Ja. Hat der Heli abgeschossen? Hm? Hat der Heli jetzt abgeschossen? Kann man die abschiessen mit der Granate? Ja, wenn es trifft schon, ja. Ich glaube, ich kann sie noch treffen. Nicht ganz einfach, aber ja. Ach komm auch mit dem Flugzeug ab. Mhm. Steig da rein. Oh oh. Oh, jetzt. Oh. Fliegst du, hä? Ja. Oh. Oh, schön. Der holt schon. Jawohl. Mhm. Und jetzt über dem Gefängnis abkommen. Nehmen wir. Mhm. Ich bin noch nie da rein gewesen. Gerade in den Innenhof gekommen. Oh nein. Oh. Ich bin da irgendwo. Oh. Oh shit. Bist jetzt. Ja. Oh, Scheiße. Es gibt wahrscheinlich Probleme. Nicht ganz einfach drin. Ich bin ohne Scheiß noch nie da rein gewesen. Tja. Mal ich schon, aber stirbst relativ schnell. Lebst du noch? Ja, irgendwie. Nein. I can't believe I just killed somebody. Irgendwie nicht mehr. Ja, ich glaube, es hat schon genug ausgeartet. Hä? Mhm. Ich glaube, wir ziehen uns mal ein bisschen zurück und wünschen euch noch einen schönen Tag. Genau. Auf Wiederhören! Tschüss.